Klingsiel ist Land unter. War vorhin schon eine Meldung im Landfunk. Da kommt keiner mehr rauf auf den Weihnachtsmarkt und keiner mehr runter. Gab wohl Ausschreitungen in der Fußgängerzone. Zum Teil haben sie die Leute mit Rettungswagen rausholen müssen. Ja, wir haben ja nicht mal eine Fußgängerzone. Geschweige denn Ausschreitung. Weihnachtsfeiern, Weihnachtseinkäufe, Weihnachtsgeld, wo bleibt das alles? Ich sag's euch, in Klingsiel bleibt das, in Basinghausen, in Drögenfeld. Manchmal denkt man schon, man ist auf dem verkehrten Ende von der Welt geboren. An uns geht das Weihnachtsgeschäft völlig vorbei. Da können wir machen, was wir wollen. Meine Frau hat Plätzchen gebacken. Guck mal. Wann hat sie die denn gebacken? Letztes Jahr. Ingelore sagt, sie backt erst wieder neue, wenn die alten aufgegessen sind. Da habe ich gleich an euch gedacht. Vielleicht kann man die irgendwo einstippen. Moin. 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 Lebkuchen gehören doch irgendwie dazu, findet ihr nicht? Ja, so wie Bratäpfel und die Aufregung vor der Bescherung immer. Wenn meine Mutti den Tannenbaum geschmückt hat, das war mal schön. Überall frohlocken die Kassen. Nur bei uns ist stille Nacht. Wieso, du hast doch sogar Gäste, Schrotti. Das eine Zimmer. Und ihr? Habt ihr was vom Weihnachtsgeschäft? Ich sowieso nicht. Dieses Gejammer. Weihnachten, da geht es doch um ganz andere Werte. Zum Beispiel? Um Besinnlichkeit zum Beispiel. Und? Liebe. Und warum fahren die dann nach Klingsiel in die Fußgängerzone und kloppen sich wie die Blöden? Weil eben alles pervers geworden ist und jeder immer nur ans Geld denkt. Ja, wir denken auch nur ans Geld. Aber wir hier in Büttenwerder haben ja gar nicht die Chance, immer pervers zu werden. Großer Gott, dieses Theater. Ja. Das ist es, ja. Genau. Ja, Brackelmann ist schon wieder am Arbeiten in dir, wa? Scholli, wie heißt dieses Käfternloch, wo Sie immer einmal im Jahr Theater machen? Bayreuth? Haben die eine Fußgängerzone? Durchgangsverkehr? Das ist genau so ein Café hier, ne? Aber einmal im Jahr haben die Theater. Und damit ist alles gut. Ich weiß noch nicht so ganz, worauf du hinaus willst, Brackelmann. Theater? Hier, in Büttenwerder. Weihnachtstheater. Wie heißt es denn noch mit der Krippe? Krippen. Krippenspiel. Krippenspiel in Büttenwerder. Oh ja. Ja, keine schlechte Idee. Aber das machen wir den Menschen hier zum Geschenk. Keine Abzocke und keine übertriebenen Eintrittspreise. Und das eingenommene Geld spenden wir der Kirche für die Instandsetzung der Orgel. Natürlich. Ist doch Weihnachten. Das will ich meinen. Und kennt man das irgendwie, das Stück? Ja, das ist immer Weihnachten. Das ist doch ganz bekannt. Ach so, das ja, das ist ja ganz bekannt. Die Weihnachtsgeschichte. Ja, ich weiß, kenne ich. Kam ja immer im Fernsehen, hat meine Mutter sich immer so gefreut, wenn das kam. Und dann hat sie immer geweint. Wie war das denn noch? Warte mal. Ich muss das gleich mal aufschreiben, wenn ich zu Hause bin. Also, die kam doch da irgendwie an. Ja, und sie ist ganz jung und lacht immer so niedlich. Und er ist ja ein bisschen ernster. Das weiß ich jetzt nicht mehr so genau. Doch, und dann lieben die sich wie verrückt. Das fand meine Mutter immer so herrlich. Ja, die waren doch auf der Suche, ne? Nach einem Quartier. Ja, und im Palast war ihr das zu ungemütlich. Da ist sie nicht der Typ für. Sie war doch schwanger. Ja, deswegen kam ja auch das Kind auf die Welt. Ja, der Erlöser. Ja, da war sie dann auch gleich ganz stolz drauf. Und der Kaiser kam auch gleich. Nein, das waren Könige. Nee, der ist Kaiser. Der ist Kaiser von Österreich. Die heiligen 3 Könige aus dem Morgenland. Mensch, da kann doch bloß einer der Vater sein und der ist Kaiser. Was? In der Weihnachtsgeschichte in Österreich. Im heiligen Land Maria und Josef. Franz Josef. Was? Und sie heißt Sissi. Nee. Sissi.
Das ist doch nicht Weihnachten! Doch, hat meine Mutter doch immer gesehen. Jeden Weihnachten, die Weihnachtsgeschichte. Es begab sich zu der Zeit. Das. Ja, ich finde das nicht. Ja, was? Da musst du mal richtig gucken, muss ja irgendwo sein. Du hast doch dieses heilige Krippending schon mal aufgebaut. Das war Dekoration für Romantikhotel. Ich guck noch mal. Ende. Johnny? Johnny? Johnny, hörst du mich wieder? Ja, ich auch, ja. Ja, die anderen wissen auch Bescheid. Mhm. Dann bis gleich, ne? Ja. Tschüss. Und? Ja, ich hab den ganzen Schamboder hier mal aufgeschrieben. Wie viel geht denn eigentlich da so rein bei Schotti im Schuppen? So ungefähr 135 mal 2 Euro. Kinder die Hälfte, das sind dann 875 Euro. Das brummt. So alles für die Orgel. Ja. Für wen ist denn sonst noch so was drin? Ist doch Weihnachten. Vielleicht sollten wir da doch noch mal über ein bisschen sinnieren, Braggelmann. Wir? Wieso wir? Was hast du denn damit zu tun? Ja, ich spiel doch mit, da freue ich mich schon so drauf. Nee, Archie, du spielst nicht mit. Warum da denn nicht? Weil du bist nicht so ein guter Schauspieler. Aber du, wa? Weißt du, ein guter Schauspieler, der muss auch mal ein anderes Gesicht machen. Und du machst immer nur dasselbe Gesicht. Ja, Kuno, Shorty und Schönbild spielen die Heiligen Drei Könige. Ingelore Schönbild spielt Maria, ich spiele den Josef und fertig ist der Lack. Ja, und ich darf die blöden Plakate malen, wa? Das ist jetzt mal wieder der absolute Tiefpunkt, Braggelmann. Ich hatte mich so gefreut auf das Theaterspiel. Man kann nicht immer alles können, das weißt du doch wohl am besten, Ortsche. Das ist von allen Tiefpunkten der Gipfel, Braggelmann. Ich brauch talentierte Schauspielers. Tschüss. Dödel. Hier. 2 Euro, Kinder die Hälfte? Ja, Plakate hängt schon überall, ne? Basinghausen, Klingsiel, überall. Ich weiß nicht, Brackelmann. Da kommt doch nichts bei rüber. Du hast doch gehört, was der Bürgermeister gesagt hat. Das ist für die Kirchenorgel. Ja, und die Saalmiete? Das ist wohl Ehrensache. Und meine Gage? Kuno, es ist Weihnachten. Sicher. Aber ich hab gedacht, das trotzdem. Klingglöckchen, Klingelingeling, wenn du verstehst, was ich meine. Shorty, nicht mal im Ernst bitte dran denken, ne? Nicht am Heiligabend. Wir sind anders als die anderen alle. Guck mal, ich lese jetzt immer Killerkralle, ne? Das rührt voll Action und so. Echt. Entschuldigung, wir würden gerne eine Kleinigkeit essen. Ja, gehen Sie einfach in die Küche und bedienen Sie sich selbst. Killerkralle! Nimm das! Ja. Wo ist eigentlich hier unser Bürgermeister? Ich denke, wir wollen jetzt mal mit der Probe anfangen. Da muss ja mal losgehen hier. Guck mal, Brackelmann, das ist so mit Karate und so, ne? Da geht zum Beispiel einer so die Wand hoch, ne? Und dann stößt er sich so ab und dann dreht er sich so in der Luft und dann tritt er dem anderen voll auf die 12. So. Sag mal, Brackelmann, wie ist das eigentlich mit deinem Stück? Gibt's da auch so ein paar
Kampfszenen. So. Moin, meine Lieben. Bist du endlich Bürgermeister? Wo ist denn deine Frau? Ingelore sagt, sie macht nicht mit. Sie hat das Gefühl, dass sie für die Rolle der Jungfrau Maria vielleicht doch ein bisschen zu alt ist. Ja, wo kriege ich jetzt die Frau her? Also Brackelmann, ich finde das ja ganz gut, dass du auch mal einsiehst, dass du auch einen Fehler gemacht hast. Ja, und ich finde das gut, dass du nicht so nachtragend bist. Man kann ja über alles reden. Muss man jetzt ja auch so in der Weihnachtszeit, ne? Versöhnung, nicht? Ja, das ist so schön weihnachtlich. Ja, ja. Pass mal auf, Brackelmann, ich habe mir was überlegt. Ich spiele die Maria und dafür kriege ich ein bisschen was von der Marie. 100 Euro. Archie. Ist doch Weihnachten. Maria und Josef gehen kreuz und quer. Dann sagt Josef, niemand gibt uns ein Zimmer, komm, wir schlafen im Heu. Ich weiß nicht, Brackelmann, das ist alles so flach, da fehlt mir das Erhabene. Bitte? Ja, außerdem ist das Stück viel zu kurz, das sind ja nur 3 Seiten. Ja, dann spielen wir das Ganze ein bisschen langsamer. Dann kommt auch gleich so eine besinnliche Stimmung auf. Was ist denn jetzt? Wollen wir mal anfangen? Ja, also, du bist Balthasar, du Kasper, du Melchior. Oh, kann ich nicht Melchior sein? Das hört sich irgendwie gefährlicher an. Melchior! Meinetwegen. Ja, und wer bin ich denn jetzt? Balthasar? Nee, das bin ich. Kasper! Ja, gut. Kann doch nicht so schwer sein. Mein Name ist Melchior. König Melchior. Und Archie spielt Maria. Also bitte, ich habe hier einen Ruf zu verlieren. Der soll Kuno Maria spielen? Oh ja, als Killerkatze. Also, Archie kriegt so ein Kissen, ne, auf dem Bauch und dann ein Kleid an, Kopftuch. Und dann spielt er das Ganze mit hoher Stimme und das merkt kein Schwein. Außerdem wollte Brackelmann noch was sagen. Ja, Archie ist ein sehr guter Schauspieler. Das liegt ihm. Ich weiß nicht. Es wird doch jetzt alles sehr übers Knie gebrochen. Ja, sollen wir Weihnachten verschieben? So, nun mal los. Ich habe kein Quartier für uns gefunden. Oh, ich bin schwanger. In ganz Bethlehem ist kein Zimmer mehr frei. Ich bin schwanger. Nur einen einfachen Stall hat man uns angeboten. Ich bin furchtbar hochschwanger. Ach, Archie, nun beruhig dich doch mal wieder. Es ist ein unglaubliches Gefühl. Die Welt ist voller Argwohn, Missgunst und Habgier. Wann endlich besinnen sich die Menschen wieder auf die wahren Schätze unseres Lebens? Auf Anstand, Großzügigkeit und Nächstenliebe. Es reicht. Meine Güte, ich wollte ja bloß etwas Qualität. So viel Qualität brauchen wir hier nicht. Bitte! Ich grüße dich, Balthasar. Kaspar, Melchior, wohin des Wegs? Nach Bethlehem. Können wir nicht machen, dass Kaspar und Melchior verfeindet sind? Nein. Oder Nein. Nein. du hast gesagt, es gibt eine Action-Szene. Wenigstens eine. Das habe ich nie gesagt. Kaspar und Melchior sind nämlich in Wahrheit Todfeinde und haben Blutrache geschworen. Ja. Shorty, du bist mein Zeuge, hat er doch gesagt, ne? Ja. Wiedersehen. Ja, und als dann unser Großer geboren wurde, da platzte meiner Ingelore die Fruchtblase. Ja, und dann? Da verlor sie das ganze Fruchtwasser. Das ist furchtbar interessant, Bürgermeister. Wie bewegt sich denn eigentlich eine Frau, die so schwanger ist wie ich? Ja, ich glaube,
So ungefähr. So. Ja, das ist schon ganz gut, Atsche. Und dann vielleicht die Hände so ins Hohlkreuz. So. So. Ja, genau. Gute Nacht. Gute Nacht. Nein. So, und nun erzähl mal, Brakelmann. Wer kriegt jetzt von uns was zu Weihnachten? Ja, so, Kuno kriegt eine Action-Szene. Archie die Rolle seines Lebens, ne? Und der Bürgermeister kann endlich mal das erzählen, was er schon immer erzählen wollte. Was Erhabenes. Ja. Und du hast ja wohl hier die Gastronomie rund um das Krippenspiel, die du voll auskosten kannst. Und du? Was hast du von dem ganzen Weihnachtszauber? Ich mach doch nur das Organisatorische. Schauspielhaus Büttenwerder Brackemann. Ja, 2 Erwachsene, 2 Kinder, 6 €. Programmheft ist extra, ne? Ja. Glühwein in der Pause. Ja, nee, sonst empfehle ich Ihnen unser Heiligabend rundum sorglos Paket. Familie Junior Plus 32 € mit Frühbucherrabatt. Die Sitzplatzreservierung ging natürlich extra. Ja, dann notiere ich das. Auf den Namen Müller. Jawohl, ist reserviert. Karten können an der Kasse abgeholt werden. Büttenwerder Krippenspiel. Diesen Abend werden Sie nie vergessen, egal wie sehr Sie das versuchen. Nirgendwo ein freies Zimmer. Ich weiß nicht, wo ich noch fragen soll. Ach, mein Josef, ich bin ja so in Sorge, dass meine Fruchtblase platzt. Man muss auch mal älteren Leuten den Vortritt lassen und nicht immer leere Kartons in den Hausmüll werfen. Und nicht die Hunde auf den Gehweg kacken lassen. Das hat mit Weihnachten nichts zu tun. Hör gut zu, Kaspar. Mein Name ist Melchior. König Melchior. Und diese Myrrhe gehört mir. Und bei Streitigkeiten empfehle ich die gütliche Einigung bei einem Notar wie Dr. Waldemar Schönbiel in Büttenwerder. Eine Beratungsstunde kostet nur lumpige 250 €. Nutzen Sie den Weihnachtsrabatt. Weihnachtsgans satt mit Rotkohl und Kroketten. Was würdest du sagen? 15. 50 €. Wo ist eigentlich Archie? Nach Hause. Er meint, er darf in der 39. Schwangerschaftswoche nicht mehr so viel saufen. Aha. Also manchmal denke ich, Archie nimmt das ein bisschen zu ernst. Guten Abend. Guten Abend. Machen Sie mir noch ein Bier? Ja. Darf ich einen ausgeben? Klar. Deine Frau schläft und da dachtest du... Ein Lubbern, ne? Also wir sind nicht wirklich verheiratet, aber wir wollen zusammen leben, auf jeden Fall. Ganz egal, was Ihre Eltern sagen. Wieso, wo ist denn das Problem? Die sind reich, das ist das Problem. Die haben mit Anne ganz andere Pläne. Und wenn die erfahren, was passiert ist, dann... Was Schlimmes? Nee, was Schönes. Also ich freue mich jedenfalls drauf. So. Gute Nacht, Leute. Gute Nacht. Shorty, denk dran, ne? Morgen Mittag ist Generalprobe. Ja, ich bin da. Mit Kostüm und allen Tüdelüt. Weihnachten. Ist es nicht wunderbar, dass wir Weihnachten haben? Ja. Ja. Ja, ist schon schön, ne? Weihnachten. Tja.
Also, Ingelore hat sich mit ihren Handarbeitsdamen richtig ins Zeug gelegt für uns. Toll. Echt gut. Einfach so? Natürlich. Geld gibt's hier ja nicht. Es ist wirklich anständig von dir. Na ja, ist ja schließlich Weihnachten. Oh, wo ist eigentlich Maria? Ja, das würde ich auch gern wissen. Der wollte ja schon längst hier sein. Was ist denn jetzt wieder kaputt? Das soll euch selber erzählen. Hat Radau gemacht in Klingsiel in der Frauenarztpraxis. Wollte sich partout untersuchen lassen. Komm, steig aus. Ich wollte noch einmal zum Doktor. Nur zu meiner Beruhigung. Morgen ist Stichtag. Jo. Atsche, jetzt trink doch mal einen Köhm. Du bist ja gar nicht mehr du selbst. Jetzt nimm doch mal das Kissen weg da. Lass das. Du bist ein Kerl, Otsche. Hast du das vergessen? Eins muss man allerdings sagen. In der Verfassung wird er uns morgen alle an die Wand spielen. Du sollst das Bühnenbild aus meiner Scheune hierher schaffen und nicht beim Frauenarzt in Klingsel Randale machen. Ich wollte nur Gewissheit, Braggemann, und nicht nur für mich. Die Schauspielerei bekommt dir nicht, Otsche. Ich mach mir Sorgen. Büttenwerder Krippenspiel Braggemann. Sie möchten Eintrittskarten reservieren? Vorsichtig, mein Schatz. Mach dir keine Sorgen. Wir schaffen das. Ich hab ja jede Menge Vorbestellung. Eintrittskarten liegen dort, müssen nur abgeholt werden. Und bezahlt werden. Ja, die Leute wollen uns ja im Krippenspiel sehen. Heute ist ja Heiligabend, dort brauchen die was Besinnliches. Wo ist eigentlich Maria? Also Atsche, ich meine Maria. Ich will ja nicht drängeln, aber in einer Stunde geht's los. Und wir haben nicht mal das Bühnenbild. Ich hol mir den Kerl. Ich mach mich schon mal warm, ja? Ihr könnt das wohl gar nicht erwarten, wa? Hey, Bauer, wo ist denn hier die fette Christmas-Party? Da, Krippenspiel. Nee, Disco, Klingsiel. Seht ja zu, dass ihr hier vom Äcker kommt, hier. Weihnachtsmann-Imitate. Archie! Archie! Ja, sag mal, bist du jetzt völlig Manoli? Wir warten auf dich, du Dödel! Ich hab so ein Ziehen im Unterleib. Ja, das wird gleich noch viel schlimmer, du. Außerdem will ich Kindergeld. Was? 500 Euro. Es gibt kein Geld, es ist Weihnachten. Ich hab nämlich deine Kalkulation gesehen, Braggemann. Frühbucherrabatt, Familiensparpaket, Heiligabend, Super Plus. Es hätte so ein schöner Heiligabend werden können. So wunderbar. Ich glaube, das wird ein Junge. Du hast alles versaut. Nicht du hast alles versaut. Nicht du, nicht du. Na, such dir noch das Publikum. Kein Mensch gekommen. Verstehst du das? Klar. Wisst ihr nicht, was Brackemann für Preise verlangt hat? 2 Euro für erwachsene Kinder, die Hälfte. Aber nicht, wenn du bei Brackemann die Karten kaufen wolltest. Der hat mächtig draufgeschlagen. Frohes Fest noch. Ja, ich... Los. Jetzt kaufen wir uns die beiden. Ich bin dabei. Blutrache.
Wurst, du Trägerquetsch, hey. Du hast uns alle betrogen, Brackelmann, du und dein Nennwert. Mein Gott, was? Es ging plötzlich alles so schnell. Die Wehen und dann hatten wir eine Panne irgendwo da draußen. Können wir hier bleiben? Nur für diese Nacht? Ihr könnt alles, was ihr wollt. Alles, was ihr wollt. Hier. Mein Gott, wie schön, wie rührend in meine Scheune. So, Brackelmann. Nix sagen. Nix sagen. Heute ist Weihnachten. Ist das nicht schön? Die schlafen jetzt schön. Wer wohl zuerst wach wird? Da kümmere ich mich aber drum dann. Ja, lass mal, das mache ich schon. Weißt du, Brackelmann, das gibt so Augenblicke, da weiß man, warum das so schön ist, dass man als Mensch auf die Welt gekommen ist. Das hat was mit der Liebe zu tun, Ortje. Ja. Man merkt das nicht immer, aber die Liebe, die ist immer da. Auch zwischen uns? Mhm. Hör doch auf. Ja. Du und ich? Ja. Ich weiß nicht. Man merkt das nicht immer. Da bin ich jetzt direkt ein bisschen erleichtert, Brackelmann.